Heute machen wir ein Upgrade von dem Lenovo Notebook T430. Der RAM SO DDR3 1600 MHz 8 GB. Als allererstes wird der Akku entfernt. Und das Notebook nochmal eingeschaltet, dass die Restspannung entladen ist. Die beiden Schrauben werden gelöst und hinter der Abdeckung kann der RAM eingebaut werden. Bei geöffneter Klappe erkennt man den RAM-Slot für den DDR3-RAM. Der DDR3-RAM wird schräg eingesetzt. Die Nasen müssen da rein, die Pins, und nach unten gedrückt, bis es einrastet. Damit ist das Upgrade fertig. Die Klappe kann wieder geschlossen werden, der Akku eingesetzt und der PC gestartet werden.